Ein paar Tage, etwa eine Woche nachdem Yuki den Mörder von Lisas Mutter getötet hatte, saß sie wie üblich zu Hause und schrieb wieder ein paar Namen ins Death Note. Dieses Mal waren es ein Vergewaltiger, ein Mafia-Boss aus Italien und der Mörder, der bereits in einer Zelle in einem Gefängnis in Chicago saß. Mit einem zufriedenen Lächeln legte sie ihren Stift zur Seite, als es plötzlich an der Tür klingelte. »Erwartest du Besuch?« fragte ich. »Nein, tue ich nicht. Die einzige, die mich manchmal besuchen kommt, ist meine Mutter, aber sie ruft immer eine Woche vorher an«, sagte Yuki und ging, nachdem sie das Death Note versteckt hatte, zur Tür. Sie schaute durch den Türspion und erschrak, als sie sah, wer vor der Tür stand. »Es ist Lisa. Was soll ich tun?« fragte Yuki verlegen. »Woher soll ich das wissen? Mach einfach mal die Tür auf und frag sie, was sie will«, sagte ich. Yuki atmete tief durch und öffnete die Tür leicht. »Hey Yuki, darf ich reinkommen?« fragte Lisa freundlich. Yuki zögerte etwas und fragte, »Woher weißt du, wo ich wohne?« »Mein Vater ist der Polizeichef. Ich habe Zugriff auf seine Akten. Lass du mich jetzt bitte rein? Ich muss etwas mit dir besprechen«, sagte Lisa. Klar, komm rein«, sagte Yuki und öffnete die Tür, so dass Lisa die Wohnung betreten konnte. Gespannt schaute sie sich um und sagte, »Ich habe eher etwas Stürmisches erwartet.« »Was meinst du damit?«, fragte Yuki. Lisa setzte sich auf das Bett und fragte, »Wo ist das?« »Wo ist was?«, fragte Yuki. »Das Notizbuch. Das Death Note«, sagte Lisa. »Death Note? Was soll das sein?«, fragte Yuki verlegen. »Als ich vor ein paar Tagen Blizzard gesehen habe ich etwas nachgeforscht und erfand, dass jemand namens Kira vor über 10 Jahren Verbrecher auf dieselbe Weise getötet hat, wie Blizzard es aktuell macht. Ich bin dabei auf einen alten FBI-Bericht von einem gewissen L gestoßen, in dem ein schwarzes Notizbuch mit der Aufschrift Death Note erwähnt wurde«, sagte Lisa ernst. »Warum erzählst du mir das alles? Sollten sich solche Informationen nicht streng geheim sein?«, fragte Yuki. »Ja, das sollten sie. Zumindest für die Personen, die es ohnehin schon wissen«, sagte Lisa. »Warum erzählst du es mir? Ich weiß zwar etwas über Kira, aber das ist nur das, was vor 10 Jahren im Fernsehen lief«, sagte Yuki. »Du weißt weitaus mehr, als du zugeben willst, Blizzard«, sagte Lisa ernst. Ich war die ganze Zeit daneben und dachte mir, dass dies einer der Momente war, in dem ich gerne Popcorn hätte, um das Drama, das sich abspielte, genießen zu können. »Was meinst du damit? Ich bin nicht Blizzard«, versuchte Yuki sich rauszureden. »Ich habe Blizzards Augen gesehen, als er, oder besser gesagt sie, vor meinem Haus stand, als John Murdoch überfahren wurde. Genau dieselben Augen habe ich bei dir gesehen, als wir neulich zusammengestoßen sind und du deine Brille verloren hast.
sagte Lisa. Mal angenommen, du hast recht. Ich bin Blizzard. Was würdest du mit mir machen? Mich deinem Vater und der Polizei ausliefern? Fragte Yuki. Nein, ganz im Gegenteil. Ich würde dir helfen, deine Spuren zu verwischen und meinen Vater, der schon Ermittlungen über Blizzard anstellt, auf eine falsche Fährte locken, sagte Lisa. Das willst du wirklich tun? Fragte Yuki. Ja, das würde ich. Du musst wissen, dass ich seitdem meine Mutter starb und Murdoch nicht für den Mord verurteilt, bin ich der Meinung, dass jeder die Strafe bekommen soll, die er verdient. Und Blizzard hat John Murdoch seine gerechte Strafe zukommen lassen. Deshalb möchte ich Blizzard mit allem, was in meiner Macht steht, unterstützen, sagte Lisa. Ich sah, dass sie es ernst meinte und gab Yuki ein zustimmendes Nicken. Yuki atmete tief durch und holte das Death Note aus der Schublade, in der sie es zuvor versteckt hatte. Lisa schaute es an und fragte, werde ich ihn auch sehen können, wenn ich es berühre? Meinst du Ryuk? Fragte Yuki. Wenn das der Name deines Shinigami ist, dann ja. Ich meine Ryuk, sagte Lisa. Yuki nickte und sagte, ja, sobald du das Death Note berührst, wirst du in der Lage sein, Ryuk zu sehen und zu hören. Ohne zu zögern berührte Lisa das Death Note und war kurz erstaunt, als sie mich sah. Nett, dich kennenzulernen, Lisa Jones, sagte ich lächelnd. Du bist also Ryuk, der Shinigami, der vor 10 Jahren Kira alias Light Yagami begleitet hat. Ich dachte, du warst größer, sagte Lisa. Wie willst du Ryuk mit mir helfen? Fragte Yuki. Ich kann alle Spuren, die zu dir führen, beseitigen und dir Zugriff auf die Akten aller Verbrecher, die mein Vater hat, geben. So kannst du mit Leichtigkeit die Namen und Bilder deiner Opfer bekommen, sagte Lisa. Versprichst du, dass du niemandem von Death Note und Ryuk erzählen wirst? Fragte Yuki. Ich verspreche es dir, aber ich habe noch ein paar Fragen, sagte Lisa. Frag mich alles, was du willst, sagte Yuki. Erstmal, wie hast du das mit John Murdoch gemacht? Du musst doch den Namen und das Gesicht einer Person kennen, um sie mit dem Death Note zu töten. Wie konntest du dann wissen, wer Murdoch ist? Fragte Lisa. Yuki nahm ihre Brille ab und sagte, normalerweise würde ich ewig nach der richtigen Person suchen oder die falsche Person töten, wenn ich nicht genau weiß, wie sie aussieht. Aber ich bin mit Ryuk einen Pakt eingegangen, durch den ich den Blick eines Shinigami bekommen habe und die Lebenszeit und den Namen von jedem Menschen sehen kann. Das, was ich dafür aufgeben musste, war die Hälfte meiner eigenen Lebenszeit. Aber immerhin hat es meine Kurzsichtigkeit geheilt. Wow, das ist viel zu verarbeiten. Eine letzte Frage habe ich noch. Warum hast du es getan? Warum hast du John Murdoch getötet? Fragte Lisa. Weil ich dich liebe, sagte Yuki.
Wie war das?, fragte Lisa. Ich liebe dich, Lisa Jones. Seit ich dich das erste Mal gesehen habe, bin ich in dich verliebt, sagte Yuki. Lisas Reaktion war etwas unerwartet. Ohne etwas zu sagen, küsste sie Yuki. Ich war daneben und sagte: Bei Rumgeknutsche kommt mir gleich mein Frühstück wieder hoch. Und glaubt mir, ein kotzender Shinigami ist kein schöner Anblick. Die beiden hörten nicht auf mich und küssten sich weiter, bis die Katze sie unterbrach. Irgendwie freute ich mich für Yuki, dass sie nun endlich mit Lisa zusammen sein könnte. Womöglich lag es nur daran, dass ich jetzt 2 Menschen hatte, die mit der Death Note arbeiteten. So oder so, mir war klar, dass der eigentliche Spaß gerade erst angefangen hat.